Dies dit Tödlichen Tier können in Sekundern schnell töten. Glaubst du bist sicher in der Welt, friedlich, fernab von Gefahren? Mag dich bereits decken, dass die Natur ihrer exotischen Schönheit unsichtbar Killer Bier, die beresint, alle immerhin drehen übernichten. Glaub mir, die größten Monster sind nicht immer die offensichtlichsten. Manch der gefahrlichsten Tier der Welt machen keinen Lärm. Sie lohern, in leuchtenden Farben jetar, im Schatten versteckt oder einfach nur darauf, dass du abgelenkt wirst. Egal, ob du einem paradiesischen Strand oder in einem abgelegenen Dschungel bist, dies die tödlichen Tier können in Sekundern schnell töten, und wir von ihnen haben bereits spüren in der Natur hinterlassen nie Geschichten, die du dir nie attest vorstellen können. Mag dich bere, denn was du als nächstes siehst, könnten sich auf die Wild Welt verändern und sogar darauf, was du als sicher ansist. Schließlich diktiert die Natur die Regeln. Bist du bereit für dies Wahrheit? Saltwater Crocodile, the unbeatable aquatic predator. Imagine a creature that look like something out of a horror movie, who lives among us and dwarfs, lurk silently beneath the surface of the water. The saltwater crocodile is the true king of aquatic predator. At up to 23 feet long and with a bit force of 3,7 cents psi, it doesn't negotiate. Whether it's a distracted fish, a thirsty buffalo, or even an unsuspecting human, it's strike with surgical precision. It's the kind of creature that makes us rethink that impromptu dive into the river. More than strong, what makes it one of the most lethal creatures in the world is its patience. It can wait for hours, motion, until the right moment to strike. It's this behavior that puts it at the top of the list of the most dangerous animals in the world. It's not just a local threat, it's a global symbol of what it means to be lethal. In Australia alone, there have been several reports of fatal attacks, including with tourists who took they were just taking a radical selfie. Spoiler, they weren't. When sie denken, das groß und stark Bedrohung genug sind, sollten sie wissen, dass das Giant dies Reptil ebenfalls aus seinen Gunsten arbeitet. Lernt aus seinen eigenen Fehlern, passt sen Jagdstrategien und erweitert sein Territorium auf der sich nachbaut. Das macht es UNR waren Tötungsmaschinen der wenigen Tiere, das in Sekunden töten, ohne Chance zur Reaktion zu geben. Und gerade als wir denken, kann nicht schlimme kommen, erscheint ein Wetter gigant der Natur, der außerlich süß ist, aber innerlich ein unkontrollierbares Restaurungskraft besitzt. Afrikanische Elefant, der Sanftries, der tödlich sein kann. Auf den ersten Blick wirkt der afrikanische Elefant wie ein freundliche Großvater der Savanne ruhig, gelassen, mit weisem Blick und imposantem Gang. Doch täuschen Sie sich nicht, diese Koloss kann zu einem wahren Albtraum werden, wenn provoziert wird. Wir sprechen hier von Geballte-Hut, Scharfenstosanen und einem Rüssel, der als auf praktischen biologische Hammer ist. Deshalb steht auf der Liste der tödlichen Wildtiere und das aus gutem Grund. Ein einziger Angriff kann einen Jeep zerquetschen, als wäre aus einer Folie. Es gibt zahlreiche Berichte über tödliche Begegnungen mit diesem aggressiven afrikanischen Elefanten, insbesondere in Gebieten mit manchen Konflikten. Landwirt, Touristen und sogar Wildere haben die und diese Naturgewalt erlebt. Das Kurioseste daran? Oft greift ohne Vorwarnung, ohne Aggressivhaltung und ohne Geräusche. Und genau dies embarque macht es einem der am meisten gefürchteten tödlichen Tier auf dem afrikanischen Kontinent. Die Lektion hier ist klar, absoluter Respekt. Wenn Sie jetzt denken, Sie müssten nur Abstand halten, dann ist alle in Ordnung, irren Sie sich. Elefanten haben ein messerscharf Gedächtnis. Man hat beobachtet, dass sie sich jahrelang Menschen und dort erinnern, besonders wenn sie schon einmal bedroht wurden. Das macht sie strategisch und boshaft. In einer Welt, in der die gefährlichsten Tiere nicht immer die schnellsten oder giftigsten sind, seid an diese Sanftries, das war bedrohlich langsam, aber sicher oft retten können. Und wenn wir schon von lotlosen Bewegungen sprechen, warten Sie, bis Sie ein Lebewesen treffen, das am liebsten nascht, im Schatten, agir. Araignée errante du Brésil, la chasseuse nocturne venimeuse. Elle n'attend pas, ne se cache pas, ne se contente pas de chance, l'araignée errante du Brésil traque sa proie. Ce seul fait en fait un cas à part parmi les arachnides. Tandis que d'autres se contentent de tisser des toiles et d'attendre leur dîner,
cette guerrière nocturne part à la recherche de nourriture avec aplomb. Le problème? Son venin est neurotoxique et puissant, et peut provoquer la paralysie et la mort en moins d'1 heure. Certes, elle est petite, mais elle fait partie de ces animaux qui tuent en quelques secondes. Le danger est aggravé par un détail qui passe inaperçu, elle se cache généralement dans des endroits banals. À l'intérieur des chaussures, entre les serviettes, derrière les meubles. Ce n'est pas une légende urbaine, c'est la réalité, surtout au Brésil. Et il n'existe pas d'antidote garanti et efficace dans tous les cas. C'est pourquoi il est important de redoubler de prudence dans les régions où cette créature est commune. La prévention, dans ce cas, sauve des vies. C'est ce que nous apprend le contact avec des créatures venimeuses comme celle-ci. Mais le plus fascinant et le plus effrayant est peut-être son intelligence territoriale. Cette araignée armée n'attaque pas sans raison. Si elle se dresse sur ses pattes arrière et montre son dard, c'est un signe évident que quelque chose ne va pas. Et si vous pensez que c'est le summum de la létalité en version compacte, vous n'avez même pas encore vu la créature suivante sur la liste. Elle est colorée, mignonne et semble inoffensive, mais il suffit d'un simple contact pour renverser la situation. Brasilianisch Wonderspin, der giftig nicht jage. Si warte nicht, si versteckt sich nicht, si gibt sich nicht mi Glück zufrieden die Brasilianisch Wonderspin verfolgt ihr Boot. Und allein das macht si UNR besondere inter den Spinantiran. Waron der sich darauf beschränken, net zu spinnen und auf ihr Abendessen zu warten, jet diese nächtlich Krieger mi viel Charakter auf Nahrung sich. Das Problem? Saint-Gift ist neurotoxisch, stark und kann innerhalb von weniger als einer Stunde zu Lamingeant und Tod führen. Gia, si ist klein, aber si Jours zu den Tieren, die innerhalb von Sekunden töten. Die Gefahr wird durch den Dittel verschärft, das unbemerkt bleibt, si versteckt sich meist en gewöhnlichen Orten. In Chuan, Louischen en Tuchern, inte Mebel. Et yeste ken urban légende et yeste realita, besonde in Brasilia. Und es gibt kein garantiert gegen Mittel, das in allen Fallen schnell genug wird. Deshalb yeste in regionen, in donnant die Escriture au fig vorkommt, besonder vorsicht geboten. Prévention rete in diesem Fall le ben. Das l'air un der Kontakt mi giftigen Kreaturen wie diese. Aber das Vieleich faszinierend und erschreckend ist ihr territorial intelligent. Die Bewaffnet spin greft nicht grain. Wenn sie sich auf die Interben stellt und ihr Stachel seid, ist das ein klares Échange dafür, das etwas schief gelaufen ist. Und wer blo, das wer der Gipfel der Tödlichkeit in kompakte Form, der hat das nächste Bewesen auf der Liste noch gar nicht gesehen. Et ist ben, niedlich und wirkt harmlos, doch ein Berühren genu, den Spis insudrea. Felgift Frosch, tödlich Chenet Belli Berühren. Auf den ersten Blick wirkt der Felgift Frosch wie ein lebendiges Jewel. Sen le standen farban hypnotisierend, vers Obern und Weekend d'Ainogie. Doch Geno das ist der Trick der Natur, Chenet verbier oft das tödlich. Sen oriental de Batracotoxin, en Substanz, die so stark ist, das sich schon Belli Berühren ers versagen verur sachen kann. Ganz Geno schon ein Berühren kann das en peu de temps. Deshalb zalt dies klein amphibium zu den gefahrlichsten Tieren der Welt. Die indigenen Völker Columbien wisten das schon lange vor der modernen Wissenschaft, sie nutzten das Gift diese Frösch, Pfeispitzen bei der Jagd übergiften. Daher der Name. En enzige Frosch kann genug Gift enthalten, Dutzend von Menschen zu töten. Und das Schlimmste? Muss nicht besser, nicht angreifen existieren Fall. Die Bedrohung definir un Verstand nie von tödlichen Tieren. Interschatz sen groß nicht die war Gefahrli in der chemischen Zusammensetzung sen Körper. Dies ist in diese Situationen, in denen der Chien völlig trugen kann. Und das gilt auch für das Leben, nicht wahr? Nicht alle, was glanzt, ist sicher. Der Pfeilgift Froschlerin, das Gefahrban, klein und scheinbar harmlos sein kann. Und wenn dies 5 cm groß wesen schon so viel feig ist, stellen sie sich vor, was passiert, wenn ein Mensch Muskeln und Torne sie als ein dernier auf seinem Weg erkennt. Cafern Buffel, un Berchambar, brachial Joal. At die Natur enem kompenser mi will dem Instinkt erschaffen wollen, wer das ergebni der gefahrlich Cafern Buffel. Mi enem gewischt von bis zu Enerton, gebojnen Hornern und explosivem Verhalten gilt als der tödlichsten Wildtier Afrika. Das fürchterrogenste daran?
Egypt Kennerley signal. When en Greft, ISTER oui et NOC contrôle Geraten locomotive. Egypt Fall, in denant sogar louangia, louan aus respect, und zu Überleben, enen Camp of Gegeben haben. Kan Uber 50 km/h schnell rennen, abrupt Richtung Gandern und sogar alle Überfahren, wasiem in den Weg kommt. Egypt Geschichten vont erfahren en Jagern, die Niveau ihren Expeditionen zurückkehrten, welche diesen giganten Interschatz treten.